Oh, hoppala. Oh, wohin denn? Servus. Grüß euch. Mir wollten jetzt bloß noch schnell so live, gell, einen guten Rutsch wünschen. Jetzt ist ja bald soweit. Genau, jetzt ist bald soweit. Und mir haben da unsere Sternspritzerlein schon angezunden, damit sie sehen könnt. Seht ihr das? Also meiner ist schon aus. Was? Ja, meiner leuchtet noch ein wenig. Ja, meiner dauert. So, das sind die Sterne, die hat uns jemand geschenkt. Ein Fan. Ein Fan. Ein Fan. Dass mir Sternenhimmel, Stars und so. Ja, nächstes Jahr, dass zwei Sterne da, na, wie sagt man? Ja. Ja, hab schon ein Bierli getrunken. Ja. Eins. Ja, oder zwei. Oder drei. Das erste und das letzte. Genau. Ah, ihr wisst schon, was wir sagen wollen, gell, mit der Schlagerhimmel und so. Verstehen Sie? Ja, oder so. Oder so. Als denn, gell, sehen wir uns nächstes Jahr. Genau. So jung wie heut kommen wir nimmer zusammen. Nein.